wieder grimm. Eine Witwe hatte 2 Töchter. Davon war die eine fleißig und die andere faul. Eines Tages fiel der Fleißigen eine Spule in den Brunnen. Sie weinte, lief zur Stiefmutter und erzählte ihr das Unglück. Diese schimpfte heftig und sprach: Du hast die Spule hinunterfallen lassen, so hole sie auch wieder herauf. So ging das Mädchen zum Brunnen zurück und wusste nicht, was sie tun sollte. In ihrer Herzensangst sprang sie in den Brunnen hinein, um die Spule zu holen. Sie verlor die Besinnung und als sie erwachte und wieder zu sich kam, war sie auf einer schönen Wiese, wo die Sonne schien und viele tausend Blumen standen. Sie kam zu einem Backofen, der voller Brot war. Das Brot rief: Ach, ziehe mich heraus, sonst verbrenne ich bin schon längst ausgebacken. Da holte die Fleißige mit dem Brotschieber alle Brote aus dem Backofen heraus. Danach ging sie weiter und kam zu einem Baum, der voller Äpfel hing. Der Baum rief: Ach, schüttle mich, die Äpfel sind alle miteinander reif. Da schüttelte sie den Baum, bis keine Äpfel mehr oben waren. Nachdem sie alle Äpfel ordentlich auf einem Haufen gesammelt hatte, ging sie weiter. So kam sie zu einem kleinen Haus, aus dem eine alte Frau herausschaute und rief: Bleib bei mir, liebes Kind, wenn du alle Arbeit im Hause ordentlich erledigst, soll es dir gut ergehen. Du musst nur Acht geben, dass du mein Bett gut machst und es fleißig aufschüttelst, so dass die Federn fliegen. Dann schneit es in der Welt. Ich bin Frau Holle. Weil die Alte ihr so gut zusprach, so fasste sich das Mädchen an ihr Herz, willigte ein und begab sich in ihren Dienst. Sie besorgte alles nach ihrer Zufriedenheit und schüttelte das Bett immer auf, dass die Federn als Schneeflocken vom Himmel flogen. Dafür hatte sie ein gutes Leben bei ihr und hörte kein böses Wort. Mit der Zeit wurde sie irgendwann traurig. Sie hatte Heimweh, obwohl es ihr hier 1000-mal besser ging als zu Hause. Sie sprach zu Frau Holle: Obwohl es mir hier sehr gut geht, so kann ich doch nicht länger bleiben, ich muss wieder hinauf zu den meinigen. Ich möchte wieder nach Hause. Frau Holle sagte: Es gefällt mir, dass du wieder nach Hause möchtest. Weil du mir so treu gedient hast, will ich dich selbst wieder hinaufbringen. Sie nahm sie bei der Hand und führte sie vor ein großes Tor. Das Tor öffnete sich, und als das Mädchen gerade darunter stand, fiel ein gewaltiger Goldregen herab, und alles Gold blieb an ihr hängen, so dass sie über und über von Gold bedeckt war. Das sollst du haben, weil du so fleißig gewesen bist, sprach Frau Holle und gab ihr auch die Spule wieder, die ihr in den Brunnen gefallen war. Darauf schloss sich das Tor wieder, und das Mädchen befand sich oben auf der Welt, nicht weit entfernt vom Haus ihrer Stiefmutter. Als sie auf den Hof kam, saß der Hahn auf dem Brunnen und rief: Kikeriki, unsere goldene Jungfrau ist wieder hier. Da ging sie hinein zu ihrer Mutter, und die Mutter freute sich, dass ihre Tochter wieder zu Hause war. Das Mädchen erzählte alles, was ihr begegnet war, und als die Mutter hörte, wie sie zu dem großen Reichtum gekommen war, wollte sie der anderen faulen Tochter gerne dasselbe Glück verschaffen. Sie musste die Spule in den Brunnen werfen und hinterher springen. So kam sie wie die andere auf die schöne Wiese und ging auf demselben Pfade weiter. Als sie zu dem Backofen gelangte, schrie das Brot wieder: Ach, ziehe mich heraus, sonst verbrenne ich bin schon längst ausgebacken. Die Faule aber antwortete: Ich hab keine Lust, mich schmutzig zu machen, und ging weiter. Bald kam sie zu dem Apfelbaum, der rief: Ach, schüttle mich, die Äpfel sind alle miteinander reif. Sie antwortete aber nein, es könnte mir einer auf den Kopf fallen, und ging weiter. Als sie zu Frau Holles Haus kam, bat sie ihr direkt ihre Dienste an. Am ersten Tag war sie fleißig und hörte auf Frau Holle, wenn sie ihr etwas sagte, denn sie dachte an das viele Gold, das sie ihr schenken würde. Am zweiten Tag aber fing sie schon an, zu faulenzen. Am dritten noch mehr, da wollte sie morgens gar nicht aufstehen. Sie machte auch der Frau Holle das Bett nicht und schüttelte es nicht, so dass die Federn aufflogen. Da kündigte ihr Frau Holle den Dienst. Die Faule war zufrieden und dachte, dass nun Goldregen kommen müsse. Frau Holle führte sie auch zu dem Tor. Als sie aber darunter stand, wurde statt des Goldes ein großer Kessel voll Pech ausgeschüttet. Das ist die Belohnung deiner Dienste, sagte Frau Holle und schloss das Tor. Als die Faule nach Hause kam, war sie ganz mit Pech bedeckt und der Hahn auf dem Brunnen rief: Kikeriki, unsere schmutzige Jungfrau ist wieder hier.
Das Pech blieb fest an ihr hängen und wollte, solange sie lebte, nicht wieder abgehen.